Das ist ein Hermes Media, das Schweizer Fabrikat von 1942. Ich will Ihnen mal das Wichtigste zeigen, dass Sie überhaupt bedienen und damit schreiben können. Hier haben wir den Papierstütze und ich klappe sie auf, dann können Sie den Rand einstellen. Rand links, Rand rechts. Da hat wir die Zielschaltung. 3, 2, 1. Rücktaste, Umschaltung groß, klein, Farbanzonenschaltung, rot, weiß und schwarz. Lassen wir mal los. Wir ziehen das Blatt ein und wenn es ein bisschen schräg ist, haben wir eine Papierauslösung und das richten, dass wir eine schöne. Jetzt tun wir den Rand einstellen. Jetzt müssen wir hier ein bisschen weiter über. Voilà. So, und jetzt können wir anfangen schreiben. Also. Wenn wir mal auf Rot schalten, schreibe ich etwas Rot. Das Wend hervorheben, unterstreichen, dann kommen wir wieder auf Schwarz. Jetzt brauchen wir mal die Rücktaste brauchen. So, voilà. Das ist die Zielschaltung mit Wagenrückführung. Jetzt machen wir mal den Abstand ein bisschen grösser von Ziel zu Ziel. Voilà. Normalerweise ist der einer Abstand. Ja, das wäre es eigentlich. Und noch der Feststeller, wenn wir alles gross wollen, wenn Sie ganze Ziele gross schreiben wollen, können Sie da feststellen. Das wäre eigentlich das Wesentliche. Wenn Sie das Video anschauen, können Sie nachher mit dieser Maschine schreiben. Papier, den Rand nehmen wir hier wieder runter. Auszug und fertig ist die Sache.